Schön, dass ihr auch bei unserem heutigen Video wieder mit dabei seid. Wir sind auf dem Weg zu dem Dorf Kawussi, östlich von Ajos Nikolaos gelegen, und dort werden wir in Küstennähe heute einen schönen kleinen Rundgang machen. Auch haben wir noch einen Zwischenstopp bei der Ausgrabungsstätte von Gunja eingelegt und uns diese natürlich angeschaut. Wir sind jetzt hier bei Kawussi angelangt, hier an unserem Ausgangspunkt. Und da hinten sieht man auch ein bisschen was vom Dorf. Und wir werden jetzt hier diesen netten Feldweg erstmal schön geradeaus und auch hochlaufen. Hier geht es jetzt erstmal für uns weiter hoch. Man sieht hier sehr schön die zwei Schilder. Also hier legen wir los, und wenn alles normal läuft, müssten wir theoretisch hier wieder rauskommen. So Gott will. So Gott will, genau. Ja, richtig schön hier. Der Frühling kommt langsam, man merkt's. Wir laufen im T-Shirt rum. Nein, wie schön. Wieder ein bisschen wärmer, die Atmosphäre. Ich würde sagen, hier ist der Feldweg am Ende. Und wir scheinen aber immer noch richtig zu sein. Und dann wird das wohl hier jetzt theoretisch weitergehen. Hoffentlich auf einem kleinen Pfad. Ja, ich soll jetzt hier auf diesem kleinen Pfad weiter runtergehen bis zu dieser kleinen Badebucht. Aber im Moment laufen wir hier zwischen diesen Blümchen, diese Wiese hier, und macht richtig Laune. So, da haben wir das erste Türchen, und da dürfen wir jetzt auch durch. Türchen nur immer wieder zumachen, aber das wisst ihr ja mittlerweile. So, sind gerade durch das zweite Türchen durch. Wir werden hier gleich ein bisschen durch eine Schlucht laufen. Eine kleine Schlucht, und hier ist mal wieder was Rundes. Kennt ihr ja auch mittlerweile. Wir finden ja immer irgendwas Rundes. So, wir sind jetzt hier am Anfang von dieser kleinen Mini-Schlucht. Ich habe jetzt zwar gerade den Namen gelesen, aber wieder vergessen. Weißt du den noch? Agriomandra. Na, sehr schön. Ist gar nicht mehr so weit. Und da soll unten dann die kleine Bucht sein. Ja, hier sieht man so kleine Steinmauern. Und wenn ich es richtig im Kopf habe, habe ich eben gelesen, dass diese geschützte Bucht hier auch eine ganz lange Zeit auch als Hafen genutzt wurde für die ganz kleinen Bötchen. Weiter geht's. Da geht's jetzt auch ein bisschen weiter runter, wie es aussieht. Aber ein kleiner Pfad ist da. Also solange das so bleibt, da kommt was. Da vorne. Sehr wahrscheinlich eine kleine Kirche. Das werden wir jetzt gleich etwas genauer unter die Lupe nehmen. Ja, es soll ja hier diese kleine Felsenkirche hier geben. Die eine Höhle ist eine kleine Kirche geworden, und die andere Höhle, dort hat er dann gewohnt. Sonja, du hast heute zwei zur Auswahl. Oh, wie schön. Komm mal gucken, was ich gefunden habe. Also, das müsste die Höhle sein, wo der Gute drin geschlafen hat. Und Claudia, was hatten wir heute noch nicht? Die Leiche ist da! Der immer noch da, der Mönch? Nein, es ist tatsächlich nicht der Mönch, es ist nur irgendeine Ziege. Die liegt da auch schon länger. Jetzt willst du natürlich auch die andere sehen, ne? Ja. Die andere ist ja einfach nur die Kirche. Okay. Juhu. Ja, da hat er geschlafen, und nebenan hatte er seinen Arbeitsplatz. Eigentlich praktisch, hä? Ich bin jetzt hier bei der kleinen Kirche. Da wollen wir auch kurz reingucken. Ja, nichts Weltbewegendes hier. Weiß nicht, ob man was sieht. Oh, es riecht ganz doll nach Rauch. So, ein zerbrochener Topf. Ansonsten eine Ikone. Ja, und das war's dann auch schon. Schaut mal, diese süße kleine Bucht da unten. Zwar Kies, aber doch trotzdem ganz schön. Wir kommen jetzt hier langsam runter zum kleinen Strand, zur Bucht. Ja, hier hat man so zum Grillen einen Picknickplatz. Zumindest kann man also hier wunderschön im Sommer sich dann hinsetzen. Picknicken, schwimmen. Ist zwar nur ein kleiner Kiesstrand, aber trotzdem kristallklares Wasser. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. Wir müssen hier gerade ein bisschen hochklettern. Da kommt noch jemand. Ja, wunderbar hier. Deswegen, jetzt sind wir fast oben. Ihr hört mich keuchen. Und das passt. Wir mussten hier ein ziemliches Stück hoch. Da sieht man es, schön steil. Da unten noch ein ganz bisschen blaues Wasser zu sehen von der Bucht. Und ansonsten hier natürlich einmal ein richtig toller Rundumblick. Vielleicht mal kurz zur Erklärung. Da hinten, da sieht man Pachamos. Dann geht es weiter hier rüber. Wunderbar, die ganze Bucht. Hier hinten dann die größere Stadt, das ist Agios Nikolaos. Dann weiter oben, Pines waren wir auch schon. Und wir sind auch schon ganz da hinten am allerletzten Zipfel gewesen, bei diesem Windpark und dem Leuchtturm. Ich weiß aber nicht mehr, wie der heißt. Wir haben uns jetzt hier ein bisschen erstmal den Berg hier hochgeschlagen. Jetzt geht es wieder ein bisschen ebener. Jetzt können wir auch wieder normal atmen. Und es geht noch jetzt ein bisschen weiter, Querfeldbeet. Hier ist ein Weg. Die Richtung ist gut, weil da oben habe ich nämlich was gesehen. Oh, das sieht aus wie eine archäologische Ausgrabungsstätte. Und da wollen wir nämlich hin. Also sind wir hier Gold richtig. Ja, ich finde es wunderschön. Hier oben, man sieht den kleinen Ort Kavus, und wenn man dann rüberschaut, dieses Blumenmeer, dieses kleine Tal dort, wo wir von da im Prinzip losgegangen sind. Ja, hier haben wir so ein kleines Stückchen Weg und oben, wo es eingezäunt ist, mal wieder eine Ausgrabungsstätte. Gehen wir mal hoch und schauen uns mal an, was es dort zu sehen gibt. Schöne Aussicht. Es soll ein minoisches Farmhaus gewesen sein. Und auf der Informationstafel kann man dann noch die ganzen Räumlichkeiten dann sehen, wo sie dann auch benannt werden. Ja, die haben das hier ganz nett gemacht. Hier der Eingang zum Courtyard. Und nur durch den Haupteingang hier könnte man dahin, wo die vertikalen Säulen sind. Aber die haben das richtig schön angelegt mit diesen Schautafeln hier, dass man sehen kann, was wo gewesen ist. Und so zumindest ein bisschen einen Überblick hat hier über diese kleine archäologische Ausgrabungsstätte. Richtig nett gemacht. Ja, hier bei diesen vertikalen Säulen soll dann wohl Courtyard, also Gerichtshaus. So, unser Picknickplatz hier gestärkt, geht es dann jetzt weiter. Und zwar nicht mehr durch die Walachei, sondern ab hier gibt es dann so einen Fahrweg. Und wir laufen mehr oder weniger ein bisschen an der Küste entlang mit wunderschönen Aussichten. Jetzt sind wir wieder ein Stückchen weiter. Hier haben wir noch mal eine schöne Aussicht. Hier auf die steilen Klippen. Und hier, da sieht man dann auch den Weg, den wir jetzt gleich langsam zurücklaufen werden. Ja, die letzten paar Meter hier auf diesem Schotterweg. Es sind noch ein paar Biegungen und dann sind wir auch wieder beim Auto. Genau richtig, es fängt nämlich an, sich langsam ein bisschen zuzuziehen und man hat auch für heute Nachmittag Regen vorhergesagt, aber bis dahin sind wir schon wieder beim Auto. Und weiter geht es jetzt nach unserer Wanderung zu der minoischen Ausgrabungsstätte von Gurnia, welcher wir heute Morgen auf dem Hinweg einen Besuch abgestattet haben. Wir sind hier bei der Ausgrabungsstätte von Gurnia. Ja, hier bei Gurnia, man findet Informationstafeln, eigentlich ganz interessant, diese zu lesen. Hier dieses Wohnviertel, was man gefunden hat und was es alles hier so zu bedeuten hat.
Mittlerweile sind wir auch am Ende unseres heutigen Tages und Videos angelangt und wir befinden uns mittlerweile auf der Rückfahrt nach Heraklion. Vielen Dank fürs Zuschauen, tschüss und hoffentlich bis zum nächsten Mal.